französisch-lützeburgischen Diktionär, der von François Schanen, Jérôme Lulling und Astrid Lulling an die Feier gelegt ist. Mehr dazu könnt ihr an unserem Dublin-Interview gewürgen. Wie.com, was du 100? Wenn die Leute auf die Internetseite www.luxdico.com gehen, da finden sie die Online-Version von unserem Diktionär. Das heißt, auf der einen Seite sind die Lützeburgische Wörter, 14.000 Stück, an der anderen Seite ist dann die französische Übersetzung davon. Und da kann ich auch mit einem Computertrick das Ganze umdrehen, dann hat ich auf der linken Kolonne die französische Wörter und dann die lützeburgische Wörter. Eine Online-Übersetzungshilfe also, die immer erweitert wird. Die Idee für eine Online-Version rauszubringen, für dich, das ist einfach finanziell Gründe, weil das ist so, wenn dir ein Buch publizieren, das kostet schrecklich viel Geld, wogegen, wenn du das auf den Internet setzt, das kostet gar nichts. Zusätzlich gibt es auch eine Version auf Papaya. Die Papaya-Version erklärt sich dadurch, dass eine Reihe Leute auf uns zukommen sind, für allem Lützeburger Enseignern, und die hätten gerne, dass auch ein praktisches Instrument an der Hand für am Code mal zu schaffen. Das war den ersten Ausgangspunkt. Der zweite war einfach, dass eine Reihe Leute halt zu Lützeburg immer noch keine Access auf Internet haben. Für allem brauchen sie eine DSL-Leitung, weil der kann der erste Luxiko nicht raufladen, der mussten online konsultieren. Die Referenzen für diesen Diktionär sind nicht weit hier geholt. Die Hauptreferenzen sind Doktorthese vom Herrn Schanen, das war mein früherer Doktorvater, und meine These über die lexikalische Kreativität. Da hatte ich für die Produktivität von den Kompositions- und Derivationsmechanismen am Lützeburgischen zu analysieren und ich eine Widerlösch müssen abstellen. Mit der Widerlösch habe ich da geschafft, für den Luxdico-Datenbank aufzubauen. Das waren an der ersten Phase 12.000 Wörter, und dann nur dürfen sie ausgebaut, indem man mit anderen Diktionären vergleicht, was nach alles so Wörter fehlt. Und da geht dann, dass man im Moment bei 24.000 Wörter sind, was schon für Lützeburgische Verhältnisse außergewöhnlich ist, aber par rapport zum Ausland ist das nicht immens ist. Also ich meine, bei der Schüstuden war ich auch Petit Robert anzugucken, da wissen was da noch alles von Nabisch auf ihn zukommt. Natürlich braucht so ein Projekt auch ein Patronage. Ja, ich finde die Patronage überholen. Ich hätte eigentlich lieber gehabt, den Jérôme Lulling und auch sein Professor, den Herr Schanen, hätten eine offizielle Patronage gekriegt, entweder von einem Ministère oder vom Conseil permanent de la langue luxembourgeoise. Sie hatten denen das auch proposiert, aber wie das nicht ging, will ich aber der Meinung sein, dass es ein formidables Instrument ist und dass es doch gut ist, wenn es das Buch von mir rauskommt. Und ich gesagt, da mache nicht das. Ich habe mich zur Integration von den vielen Nicht-Lützeburger, die hier im Land sind, und noch dazu, dass die Frontalien aber vielleicht mehr motiviert gehen. Aber ich habe noch eine andere Motivation, weil Lützeburgisch ist ja ein Stiefkant an unserer Education. Es gibt ja das mal nicht ein Hauptfach, das letzte Nebenfach. Die meisten wird nicht gelehrt, wie sie richtig sollen schreiben an den Schulen. Wir alle haben ja auch Probleme, wurden doch nicht gelehrt. Und ich fand, dass wir das mal eine neue offizielle Schreibweise haben. Und dass den Diktionär daran ist, also doch ein gutes Instrument für Lützeburger. Die wollen richtig Lützeburger schreiben und dann da nachgucken, können nachschlagen, wie schreibt denn das. Und außerdem, also ich meine, wir auch ein formidabel für an Bibliotheken von den Schulen, für die Schulkinder. Den Einfluss von einem Referenzwerk auf die Lützeburger Identität ist evident. Das ist nämlich der Meinung, dass es so traurig ist, wie mir die Sprache vernachlässigen. Loge da war dicke Themen, die wir an Lützeburgisch mich doch ein Amtsspruch, ein Offiziellspruch von der Europäischen Union gehen. An ganz viel Leute, also es gibt schon Leserbrief drüber und da wieder, die sagen, das ist doch schrecklich, das ist Maltesisch ein offizieller Spruch ist von der Europäischen Union, in Lützeburgisch nicht. Ja, wir müssen aber ganz gut aufpassen, wenn wir es mit dem Malteser vergleichen. Maltesisch ist ein Hauptfach an den Primärschulen und an den Schulen an Malta. Bei uns nicht. Mit den jungen Leuten gesehen ich die machen, da wenn sie sich mailen, wenn sie sich SMS schicken, das geht das meistens halt auf
Lützeburg. Dafür mengenech kann der Jota Loser mat so engem Instrument dazu beidrohen, dass sie dann auch richtig schreiben. Zum Schluss